Setzen Sie ein Verben und Präpositionen Deutsch-Englisch Teil 3. Hier finden Sie auf der linken Seite die englische Version und auf der rechten Seite die deutsche. Viel Spaß beim Üben! Fall in love with. Sich verlieben in Akkusativ. Get on with. Zurechtkommen mit. Dativ. Go with. Passend zu. Dativ. Play with. Spielen mit. Dativ. Speak with. Sprechen oder reden mit. Dativ. Start with. Anfangen mit. Dativ. Adapt to. Anpassen an. Akkusativ. Add to. Hinzufügen. Zu. Dativ. Allow to. Erlauben. Akkusativ und Dativ. Belong to. Gehören zu. Plus Dativ. Connect to. Verwinden mit. Dativ. Dedicate to. Widmen. Akkusativ. Dativ. Introduce to. Einführen in. Akkusativ. Invite to. Einladen zu. Dativ. Auf. Akkusativ. Lead to. Führen zu. Dativ. Limit to. Begrenzen oder einschränken. Auf. Akkusativ. Listen to. Zuhören. Dativ. Look forward to. Sich freuen auf. Akkusativ. Point to. Verweisen oder zeigen auf. Akkusativ. React to. Reagieren auf. Akkusativ. Refer to. Sich beziehen auf. Akkusativ. Oder Bezug nehmen auf. Akkusativ. Talk to. Sprechen mit. Dativ. Believe in. Glauben an. Akkusativ. Fail in. Versagen bei. Dativ. Fill in. Ausfüllen. Akkusativ. Succeed in. Erfolger mit. Dativ. Aim at. Zielen auf. Akkusativ. Zielen auf. Akkusativ. Outfüllen. Untertitelung des ZDF, 2020